Hallo, ich habe schon häufiger die Aussage vernommen, Männer mit Bart hätten etwas zu verbergen. Gibt es zu diesem Ausspruch einen bekannten Hintergrund? Grüße Logan. In Sternchen, stets glatt rasiert. Antwort nach 27 Minuten. Moin. Gibt es zu diesem Ausspruch einen bekannten Hintergrund? In welchem Dialekt soll ich dir jetzt antworten? Gandalf, Bartträger. Antwort nach 40 Minuten. Hi, in welchem Dialekt? Die Wahl überlasse ich gerne dir. Bekomme ich denn von dir als Bartträger eine offene Antwort? Smiley, Gruß Logan. Antwort nach 2 Stunden. In welchem Dialekt? Damit wollte ich nur anmerken, dass mir die Wahl des Brettes in Klammern Dialekte und Mundarten etwas seltsam erschien. Bekomme ich denn von dir als Bartträger eine offene Antwort? Ich habe nichts zu verbergen. Ich trage einen Bart, weil es mir zu umständlich ist, mich jeden Tag zu rasieren, zumal ich eine höchst empfindliche Gesichtshaut habe. Gandalf. Antwort nach 3 Stunden. Hi nochmal. Die Wahl des Brettes Dialekte und Mundarten. Da habe ich nicht richtig geschaltet. Ich dachte, da das offensichtlich eine Redensart zu sein scheint, wäre ich mit meiner Frage hier gut aufgehoben. Ich habe nichts zu verbergen. Ich trage einen Bart, weil es mir zu umständlich ist, mich jeden Tag zu rasieren. Das leuchtet ein. Mir dagegen steht ein Bart schlicht und einfach nicht. Gute Nacht, wünscht Logan. Antwort nach 10 Stunden. Moin Logan. Deine Frage wäre eventuell im Brett Kultur allgemein besser aufgehoben. Es ist ein ziemlich verbreiteter Volksglaube, dass Männer mit Bart etwas zu verbergen haben und keine Redensart. Das Haar spielt überhaupt eine recht große Rolle beim Entstehen von solch volkstümlichen Vorstellungen. Rothaarige sind frech. Im Mittelalter wurden rothaarige Frauen sehr schnell als Hexen verdächtigt. Blondinen sind dumm, lange Haare, kurzer Verstand, krause Haare, krauser Sinn, mitten steckt der Teufel drin. Es gibt gewiss noch mehr in dieser Richtung. Solche Volksmeinungen kommen nicht von ungefähr. Aber woher kommen sie? Ich weiß nicht, ob man überhaupt eine schlüssige Antwort auf die Frage finden kann. Auf jeden Fall ist es interessant zu versuchen, einem volkskundlichen Phänomen nachzuspüren. Grüße Pitt. Mit Walross-Schnauzbart bis zum Kinn wie Luigi Colani. Damit niemand falsche Schlüsse zieht. Nein, ich eifere ihm nicht nach. Smiley. Hallo Pitt. Das scheint tatsächlich treffender eingeordnet zu sein. Gerade bei der Suche nach dem Ursprung, sei es nun Mythos oder Aberglaube. Wenn ich mich nicht irre, dann spielt das Haar schon eine entscheidende Rolle beim Mythos des Samson. War sein Haar nicht die Quelle seiner Kraft? Moin Logan. Ich habe schon häufiger die Aussage vernommen, Männer mit Bart hätten etwas zu verbergen. Vor 20 Jahren war ich im Urlaub mal zu faul zum Rasieren. Meiner damaligen hat's gefallen. Seitdem trage ich einen Bart. Oder, um Sigmund Freud himself ins Spiel zu bringen, manchmal ist eine Zigarre einfach nur eine Zigarre. Gibt es zu diesem Ausspruch einen bekannten Hintergrund? Nicht, dass ich wüsste. Gruß Ralf.